Willkommen zu TLX. Lass uns in eine Welt voller Abenteuer eintauchen. Was genau ist TLX? TLX ist eine exklusive Mitgliedschaft für Reisen und Lifestyle-Rabatte, Events, Hotels, Festivals und vielen, vielen weiteren Vorteilen. Was ist da genau inbegriffen? Du bekommst Reiserabatte bis zu 60%, das ist richtig, 60% auf die besten Online-Angebote. Rabatte auf Hotels, Resorts, Events, Festivals und Restaurants. Du kriegst Zugang zu TLX themenbasierten Reisen und Events mit Educatern der IM Academy und auch Zugang zu speziellen TLX Ambassador Inhalten. On top kriegst du gratis Zugang zu jährlichen TLX Reisen, die von Jahr zu Jahr besser werden. Jeder Nutzer kriegt Zugriff auf die sogenannte Travel Booking Seite. Du bekommst Zugang zu über 800.000 Hotels und Resorts weltweit mit, wie gesagt, Rabatten bis zu 60% auf die besten Online-Preise. Einfach als Beispiel, ob ich jetzt nach New York, Las Vegas, Amsterdam oder Sonstiges will, ich kann überall Vergünstigungen bekommen bei allen Orten rund um die Welt. Als Nutzer kriegst du ebenfalls Zugriff auf die TLX Anytime Trips. Das sind ein paar der Top-Destinationen auf der Welt mit 4 bis 5 Sterne Unterkünften, all inclusive ab 89 $ pro Nacht pro Person. Dann hast du Zugriff zu Impact Trips und das ist life-changing. Individuelle Trips mit zweckbedingten Ursachen als Hintergrund, bei denen das Ziel ist, einen Impact zu hinterlassen. Impacte die Jugend, impacte die Umwelt, impacte die Welt. Du dachtest, das wär's schon? Wir haben die TLX Anniversary Trips, wo du als Loyalitätsbonus jedes Jahr eine Reise komplett geschenkt kriegst. Richtig, komplett geschenkt. Im ersten Jahr Mexiko, im zweiten Jahr Miami, Las Vegas, Ibiza und es geht nach Costa Rica, Monte Carlo, Australien, Thailand, Dubai, die Afrika Safari, Bora Bora und sogar Destinationen nach deiner Wahl. Nun, um bei uns durchzustarten und TLX Mitglied zu werden, startest du mit einem Betrag von 235 $ in deinem ersten Monat und danach beträgt der monatliche Betrag lediglich 175 $. Und das Ganze ohne Vertrag, an den du dich binden musst. Here we go. All we need is enough. Das Ziel von TLX ist es, unvergessliche Reisen mit Hintergrund zu schaffen. Wir bringen den Menschen die Welt ein Stückchen näher. Wir machen das, indem wir die beste Reiseplattform mit den weltweit günstigsten Online-Preisen anbieten. We will let it in. Wir sind The adventure TLX.